So, Tag. Wir haben uns heute hier versammelt. Warte mal, ich mach mal hier Echo ein bisschen low. Wir haben uns heute hier versammelt, meine lieben Freunde. Geil, wie so eine Moderatorin. Zu rechten ist Marvin Magnificent, zu linken ist der Joey. Jungle. Hört auf damit, ich geh gleich. Ich bin der Joey's mit Nachhinein Jungle. Fragen wirklich manche. Echt? Ja, wirklich manche, denke ich, heißt Joey's. Klingt wie so eine Kneipe. Ich geh heute ins Joey's Hotel. Ha, voll geil. Eröffne ich. Heißt dann Joey's Jungle. Mach die Katze da weg. Hallo Meister Criddle, bleib da sitzen. Das ist mein Video. Wir machen heute... Wie heißt denn das? Guck mal, jetzt hab ich's auch, wo du das angesprochen hast. Siehste, Marvin, geh mal das weg, dass sich die Nägel so spalten. Eure Nägel spalten sich ohne, dass ihr Gel drauf habt? Hier, hier. Guck mal da und bei mir. Widerlich. Also wir machen heute die One Word Music Challenge. One Word Music? Ich hab das einfach genannt, mega peinliche Songs singen. Hä, wann ist das jetzt nochmal? Marvin, einmal bitte vorbereiten. Von wem kommt denn das? Das hat Thatcher Joe erfunden tatsächlich. Thatcher Joe, shout out to you. Aber ich war der erste in Deutschland. Oh, hast du mal Attack on Titan geguckt? Du willst da irgendwie mit dir gucken? Das ist voll brutal. Nee. Also... Einer sagt ein Wort. Boah, ist das so laut, ey. Einer sagt ein Wort, wie zum Beispiel... Die anderen zwei müssen dann quasi einen Song, wo dieses Wort in den Lyrics ist, anfangen zu singen. Und der muss sich dann hier das Mikro grabben. Und wer es zuerst macht und den Song singen hat, gewonnen. Wir sind alle... Wie ist das denn mal da nochmal? Oha, das war so richtig so scratchy. Ja, ist okay. Cool. Geil! Mudern, was geht ab? Wuuuuh! Guck mal, cool! Ich werde Grafiker reden. Das erste Wort ist Heaven. Boah. Mir fallen schon drei Stücke ein. Soll ich? Darf ich mitmachen? Nein! Boah, mein Arm wird schwer. Hey, warum hältst du auch da hin? Kannst du auch hier hin halten. Kannst du diese... Alter, hast du hier ein Lied? Heaven is a wonderful place. Hey, ja, das ist doch so ein Song. With glory and grace. Heaven is wonderful place. With glory and grace. Hab gefallen, hab das Mikro gesagt. Dann krieg ich noch das eine von Troye Sivan. I don't lose in a piece of me. Maybe I don't want heaven. Aber das ist auch nicht so bekannt. Heaven is a place on earth with you. Uuuuh. Ooh, baby, do you know what that was? Ooh, heaven is a place on earth. K-pop? Cool. Du hättest doch singen können. Aber ich will gute Lieder singen. Ach, ist doch ihr Kanal. Kannst du singen, was du willst? Das juckt die doch nicht. Ich mach so... Es war mein eigener Song. Mach mal hier ein bisschen Stimmung, ey. Das ist ja richtig lang. Sex. Let's talk about sex, baby. Let's talk about you and me. Let's talk about all the good things and the bad things that may be. Der Funk geht an Joey Jungle. Josie, wooo. Josie, Josie Jungle. Du siehst du dein drag-creener. Ja, Josie. Okay, go. Okay, go. Go, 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 go. And you let her go. You only need the light when you're setting low. Let it go. Let it go. Can't hold it back anymore. Oh, so schlimm. Aber ein Trinkpunkt. Nächstes Wort ist... Car. Car wash. Du, du, du. Dieses Car wash, Christina. Car wash. fifty呆. Uhu. Fifaquel wash. Winner dip, molch, yay. Dituditudi, dip. Ich wusste nur das Wort. Ich wusste die Melodie gar nicht mehr. Nächstes Wort ist, waltz. Hä, bist du dran? Siehst doch dran! Ich hab doch gerade gesagt. Ach so. Walz. Waltz. Warum – was du dich mit der Mehrzahl? Ja. Walz. Oh der geht auch wal. Nein, Walls. Dumm, dumm, dumm. Remember those words are bad? Boah. Er mit seiner Beyonce immer. Ich hab einen Punkt, weil ich es nicht erraten hab. Ich? Ich denke an die Süße. Nicht Britney, sondern die andere. Ach ne, es war gar nicht die. Underneath my clothes. Hä? Na, nicht so. Underneath my clothes. There's a midnight story. We're such a good girl. Oh, yeah. Oh, ich kenne richtig einen Krampf hier in der Schenkel. Oh, geil. Hast du da scheiße dran? Hab ich ja gestern schon gesagt. An deinem Hund. Was? Die scheiß nicht. Das nächste Wort ist Are you ready? Ja. Boah, hier ist richtig scheiß Stimmung. Hä? Das war die gute Stimmung hier. Seid hässlich. Das nächste Wort ist You. You and I, you and I. Da, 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 da. You and I, you and I. Hey, was ist das denn? Medina. Kennst du nicht? Medina. Unser Jam sind wir immer mit zur Schule gefahren. Oh. Mit Donalds standen bei. You and I, you and I, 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 I. Lies? Tell me lies, tell me sweet little lies. Ohaah. Ding, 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 ding. Du legst drei Punkte hier hinten dran, lieber Joey Junkel. Ja, weil ihr immer so scheiß Wörter nehmt. Ein bisschen Wiki ja. Hallo. Kann ich auch machen. Ich nehme das Wort Light. Ich muss mich konzentrieren Josie hat einen zweiten Punkt Hotline Hotline Bling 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 Was ist das denn? Ja hier, The Drake oder Hotline Bling Das zählt nicht Oh, musst du richtig sehen? Drive Drive? Zeit live liebe Kinder Drive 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 Freunde Du nervst mich auch Ja, du nervst mich auch Boah, Alter, ich schlag gleich hier los Oh, hör mal jetzt auf Ich bin in den Tiefen meines Gehirts grad Geht das so? You drive me crazy Oh, hörst du? Ich bin heute nicht gutes Gemüt, ey Die ganzen Videos sind nur mit überlegen, ne? Auch bei Stadtland Hier Bank Stadtland Standort Das nächste Wort ist Liebe Baby, gib mir mehr von dem, was du lieben nimmst Auch wenn es keine Liebe ist, ich liebe das Josie Josie got the third point Voll geil auf einmal Deutsch, ne? Ganz ausgeflippt Monsun Ich muss mit dem Monsun Hinter die Welt Hinter die Welt Und es ist in der Welt Zeit Bin ich dran? Ja Leise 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 wie Noo Nee See und Starrute See Christmas Vibes Love it Ohhhh Andere Lampe auf dem Kopf Dance Fünf Vier Drei We can just dance to this Push up on my body We can just dance to this We can just We can just Shut the fuck up Push Push the button Let me know before I Push the button And let me know Es gibt so ein Lied von The Monroe's Das gibt's nicht bei Spotify I wanna mean to push up on me I wanna mean to push up on me I wanna mean to push up on me It's gonna be a hot summer A hot hot summer I wanna be daylight in your eyes It's Arman Rose Lippen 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 Ja das war's Kady Krasowicz Kady Krasowicz Kady Krasowicz Buy her new album now Gibt's keine Promo Das ist mein Schanal Mein Schanaal Mein Schanaal Klingt als wenn du so eine Schamal Die hier irgendwas gleich treibt Okay Wort ist Home Home Sweet Alabama Home Sweet Alabama Ja das muss aber schon Du siehst ganz Du siehst ganz Siehst die Melodie Home Sweet Alabama Sweet Home Alabama Sweet Home Alabama Okay nochmal nochmal Home Home Immer noch Sweet Home Die hier ist leer Ja ihr habt's leicht dann ne Wir haben jetzt ein sehr krasses Duell Und zwar werden wir Zweiter des Duells Geil Applaus dafür Voll formuliert Das letzte Wort ist Water Nein Fünf EIN Na warte Ja was denn das ist hier Wörtchen EIN Herzlichen Glückwunsch an Kuberlicious From beat first place Yooooooo In Charisie Dschungel For second place Yooo Louis' Jungle war erst zurückgeblieben. Ich habe richtig eingeholt. Erst war ich dumm. Genau. Okay, Leute. Vielen Dank fürs Zuschauen. Ich hoffe, ihr hattet so viel Spaß wie hier. Wir haben auch noch Videos bei den beiden hier aufgenommen. Also checkt das ab. Ist so ein Dreier-Collab. Läuft immer gut. Ruki ist nicht am Start, aber die hat Instagram. Ich habe auch Instagram. Wir haben alle Instagram. Checkt das mal ab. Checkt das ab. Hier sind die Links. Coole Sache. Und ich würde sagen, wir passen alle auf uns auf. Und jetzt guckt ihr bei den anderen hier vorbei. Tschüss. Tschüss. Bye. War normal. Hey, das ist wie so dieser elektrische Draht da, wo man nicht berühren darf. Machst du das Geräusch? Nein. Also ich mache das nicht absichtlich. Wie so eine Flöte. Halt du mal. Passt nicht mit der Filler. Passt nicht mit der Filler. Nimm mal rein da. Das ist wie so eine Blockflöte. Mama, ich kann Blockflöte. Mach nochmal. Voll gute Expression. Das ist ja dann bestimmt nicht monetarisiert und angezeigt. Mach den Mund da weg. Vielen Dank. Tschüss. Für mich ist hier gegrüßt, ganz zu tief. Nicht nur für mich.